der Trauminsel Ibiza, in Baden-Baden und Barcelona. Ist Barcelona nicht schön? Hat Peter Schamoni mit exzellenten Schauspielern den heiß diskutierten Roman von Esteban López Deine Zärtlichkeiten verfilmt. Doña Attilia, das ist mein Sohn. Was? Ihr Sohn? Perla Negra? Du, das hier ist der schwarze Panther, du. Du bist selbstverständlich eingeladen, du bist mein Gast. Ist doch klar. Hast du vergessen, dass ich deine Schwester bin? Wie meinst du das? Christine und Stefan versuchen, sich von allen moralischen Fesseln zu befreien, um das absolute Glück zu finden. Hast du Angst? Vielleicht. Aus verbotenen Zärtlichkeiten wächst eine große, unerbittliche Liebe. Hast du noch niemals eine Frau gesehen? Nein. Niemals vorher? Nein. Mach, dass du wegkommst. Ich will es dir erklären. Ich bin deine Schwester. Ich weiß genau, wie es in dir aussieht. Die spanischen Mädchen sind die besten, mein Sohn. Bernhard Wicki hat in Deine Zärtlichkeiten ein bravouröses Comeback als glänzender Charakterdarsteller. Ach, es ist wegen Stefan. Das geht dich nichts an. Das geht mich nichts an. Dann rein. Schonungslos werden die verklemmten Perversitäten einer antiquierten bürgerlichen Gesellschaft gezeigt. Neben den spanischen Varianten käuflicher Liebe steht die echte Leidenschaft. Hast du keine Angst? Wovor? Christine und Stefan lieben sich nach den Gesetzen des Amour Fou, jener Leidenschaft, die Intensität eines ewigen Rausches hat. Deine Zärtlichkeiten ist ein internationaler Spitzenfilm, ein großer Film, der von intensiver Spannung, attraktiven Schauplätzen und hervorragenden Darstellern lebt. Eine sensationelle Neuentdeckung ist die junge Schwedin Irene Söderberg. Ich konnte nicht schlafen. Ich habe auf dich gewartet. Liebling, komm. Ach, du willst doch, dass ich sie mag, oder? Natürlich. Natürlich. Wovon lebst du denn eigentlich? Ich hoffe, dass du genug Geld mitgebracht hast. Ein Film, der sie blendend unterhält, weil er eine brillante, zeitgemäße, temperamentvolle Filmsprache spricht, die sie faszinieren wird.